Wir kennen uns seit Jahren, sind zusammen abgefahren, uns gehörte die Welt und dafür brauchst du kein Geld. Wir haben uns einfach treiben lassen, wir wollten nichts verpassen. Wir wollten nicht so werden wie die Leute, die wir hassen. Nur ein Blick von dir und ich wusste genau, was du denkst.